Den Gigio und Mina am Müsi. Freioa hast du. Hier am Park hat all Saison ihre Charme. Mir ganz besonders schön als Freioa. Blumen an alle Farben wissen überall am Willewurst. Sie färben den ganzen Park und in der Luft einen süßen Rangenduft. Kein Wunder, dass Freioa dem Gigio sein allerliebste Saison ist. Den Gigio ist ein Brongefilchen. Die Filischer, die wie den Gigio ausgesehen, sind mitgefangerten und gehören bei der Großfamilie von den Spatzen. Ihr habt schon immer an den Ast von diesem Park gelebt. Schau wie ihr ganz klein wo. Mit der Teil ist kein Park wie all die anderen. Dieser Park leit nämlich rundherum ein riesengroßes Haus, das ganz gelungen ausgesagt. Den Gigio hat keine Ahnung, was an diesem Hause so lebt. Hier noch sehr viel schön, aber kein Mensch wird ihm verraten, für was das Haus gut ist. Mit unserem kleinen Freund, mit den brummen Flinecken, aus aller Hand vierwitzig. Tag für Tag flieht hin über das gelungen Haus. Hier dreht der Keier der Flit rundherum, hier spielt Dave innen an den Dave Grief, und hier du sitzt hier sich auf dem Dach auf vierwitzig durch ein Fenster ran. Ein schöner Morgen. Die Sonne hat gerade angefangen rauszulassen, ob legst den Gigio ein Dier, die halb aufsteht. Zackertschift, die Chance du, lassen wir es nicht entgehen. Also kleine Spatz hält Olaf und flieht riech durch ob dir. Als Chance ist hier du bannen. Me wei soll hier dann hei eins gehen. Rundherum weiter nicht wie Küsten und Karträumen ein riesig Regale. Ob einmal heiert den Gigio, ich kann mit dir. In Haltstall, all aufstatt. Wen hast du in der Weh? Du hast doch ihn. Wird du grad ihn als Freund Gigio erwischt? Das Gepeits kennt er seiner größer Küst. Denn Gigio klappt dreimal mit dem Schnee, weil du geht. Verbannen aus der Küst, kriegt ihn eine Antwort. Dreimal kurz getockt. Ein Lauf hängt ihn an, mit aller Kraft da gehen zu picken. Anhei. Löser los, weißt du, je butzest Lächelchen. Und auf der anderen Seite traut den Gigio singen auch nicht. Ein Käfisch mehr groß wie ein Boot bieten, auch voll mit kleinen Fischen. Sie sind alle so groß wie den Gigio, wie sie in einer anderen Farbe. Und sie schlafen alle Guten. Alle gut, bis ob ein. Das ist ein Kanarienfischchen und hat heißt Mina. Mina hat nimmen ein am Kopf, die Leben entdecken. Als Neufrin schlafen durch das Loch heraus und los geht es. Wo fliehen die zwei dann nur hin, wo sie aus der Küste raussehen? Vier und hinnen leid langer Brett das größt gelungen Haus, mit allem, was dabei gehört. Sie wohnen sich an Kuloaren ran, trillen Wendeltrappen rüber und ruf, schaufeln an die Fensterin, und gleisen zwischen den Mauern hin und her. Sie hupsen über Trepplecken, die an alle Richtungen rüber und rauf gehen. Sie tauchen an eine Statue ohne Kopf. Sie spielen Stoppjes an den Löcher von einer Hiel. Und tanzen durch ein Meer von geringen Flaschen, die wie Bänze schwibbeln und klacken. Um an von einem Gang geraten die zwei auf das schönste, was ihnen ein bisschen begehen darf. Wow! Du glinnere mein Arm, rief den Gigio. Ich hab grad Lust, mich ein bisschen zu zappen, sieht Mina. Hat putzt dem Gigio in Arm zu und zappt ein Pott am Tint. An einem Saal, weiß wie Schnee, stehen die zwei für an einer großen Mauer. Ich geh auch gerne malen, sieht den Gigio. Ihn trägt dem Mina in Arm zu und flieht mit der Potte wieder die Mauer. Zu guter Last, wenn sich die Sonne hinter der großen Fensterin rot verfärbt, sitzen als zwei Freunde sich gemütlich auf den Kopfbulli, weil es ihnen gut gefällt. Die Mina und den Gigio sind ganz hoffrisch auf alles, was sie zu dieser Platz schon beigetragen haben. Mit Matera Vierwels also da war noch lange nicht gedauert. So viele andere Kunstwerke gehen nachts entdecken. Als zwei Freunde sie mit Momenten amüsiert, erstaunt? Verwundert? Und du?
ganz ob einmal alle wasch begeistert. Vier und ihnen ein ganz groß Foto, mehr groß wie ein Piano. Saftiges Gras, schneeweißen Himmel. Sie stehen da, wie wenn sie sich nicht mehr rehren könnten. Sie sind als zwei Fische hypnotisiert. Sie sitzen einfach neben da, ein ganzer Strapp, und genießen all das Schöne, was sie gesehen. Und nun, los, ganz los, hebt den Gito auf Lille ganz Lucht. Er probiert, um Bild zu riechen. Hey, wie komisch. Was hast du los? Sind Blumen bereire kein Papier, kein Karton, kein Toil, kein Glas? Dem Chicho sind Blumen, Himmeln, Fichtgras. Mina spielt lang Backen ein Lichtlüftchen, den auf Rehjohr auf frische Blumen riecht. Wie weit geschieht du? Das geht doch gar nicht. Was ist denn du nicht mehr los? Am Dach. Die zwei Freunde spannen Fledegnasen ein. Ein paar Mal klappen sie durch die Luft. Und schon flehen sie, heisch und lucht, an den weißen Himmel heran. Erinnerst du dich noch an die Küste, an der den Gijo seine Mina gefunden hat? Ja? Mit der Küste geht nicht ganz, ganz viel. Aber weißt doch, was den du dran erfindest? Kunstwerker, drop an der Wieder. An alle Gute gut verstoppt. Von Zeit zu Zeit könnt ihr Molly lanscht, hält sie aus ihrer Küste raus und installiert sie an einem Gang oder an einem von den größten Seilen von diesem gelungenen Haus. Und du? Wer ist es mit dir? Du hast doch schon rausgefunden, was das gelungene Haus ist.